habe ich die schönste Tastatur in ganz Deutschland gefunden und das sogar noch im ISO.de Layout, aber gönn dir zuerst mal den Sound. Aber folg mir doch gerne mal, damit du die besten Tastaturempfehlungen von mir bekommst. Das ist nämlich die Echo 5075B Plus Tastatur und sie kommt mit unglaublich viel Zubehör. Standardmäßig mit einem Key- und Switch-Puller sowie auch Ersatzswitches und ein USB-C-Kabel. Außerdem bekommt man noch zusätzlich schwarze und weiße Keycaps für verschiedene Layouts. Zu der Tastatur selber, sie ist unglaublich handig, schlicht, in weiß mit einem geilen Feature und zwar das Drehrad. Außerdem ist die Tastatur wireless mit einem 3000 mAh Akku. Vor allem das RGB mit den Seitenlichtern ist unglaublich schön und sehr selten heutzutage. Was ich so nice finde, du kannst bestimmt weiße Keycaps durch schwarze ersetzen und meiner Meinung nach sieht das ultra sexy aus. Ich habe schon wirklich viele Tastaturen, aber diese hier sticht ganz anders heraus. Und mit der kostenlosen Software von Echo kannst du all deine RGB-Farben selber steuern und anpassen. Aber schreib du mir gerne mal in die Kommentare, was du von dieser Tastatur hältst.